In nur 3 Tagen probieren die Halbschuh-Influencer Paul, Paul und Adi vom Bodensee nach Berlin zu kommen. Sie haben kein Geld, kein Google Maps und keinen Schlafplatz. Die einzige Währung sind ihre Red Bull-Dosen. Schaffen es die drei Lümmelberger oder bleiben sie irgendwo in Deutschland stecken? Herzlich willkommen zu Red Bull Can You Make It? Tag 3. Morgen. Jo, Leute. Ich sag Tag, ihr sagt drei. Tag. Drei. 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 Auf jeden Fall, wir sind gestern hier offline gegangen, aber wir haben die Red Bull gar nicht bekommen, obwohl wir die Challenge geschafft haben. Denn das ist unser Final Elixier für die Route nach Berlin. Diese Red Bull bringen uns nach Berlin. Ja, wir gehen jetzt vor zum Rhein und gucken uns den Fluss an. Ja, komm, lass mal Komm. Reingehen. Da vorne ist mega schön. Ah, das ist dieses Hotel. Ja, genau. Das kenne ich. Das ganze Ding ist ein Hotel. Das ganze Ding ist ein Hotel, ja. Ey, wollen wir die fragen, ob sie uns mitnehmen? Frag mal. So. Ich habe eine komische Frage. Die Jungs sind drin und versuchen ihr Glück. Aber ich weiß noch nicht, ob es klappt. Und? Leute, wir haben eine, ich sag mal, 60:40 Chance. Und man muss sagen, diese Frau am Schalter war ultra, ultra nett. Die hat instant gesagt, ja, sie guckt irgendwie und so. Und die probiert jetzt irgendwas zu handeln. Hallo! Hallo. Hello! Ich habe gerade mit der Hoteldirektion gesprochen. Ja. Wenn ihr möchtet, wir kaufen euch eure vier Red Bull ab. Ja. Auch nochmal für 5 Euro. Dann habt ihr 10 Euro und dann kommt ihr von hier ganz gut zu. Wow. Yeah! Ja, das ist richtig nice. geil. Machen? Ja, super. Es geht langsam los, Leute. Wir kommen in Fahrt. Sehr, sehr nett, aber wir haben eigentlich gerade den schlechtesten Deal mit dem teuersten Hotel gemacht. Ja, die Die sind haben halt für vier Füchse. Dosen haben die uns 5 Euro gegeben. Die verkaufen jetzt so eine Dose auf dem Hotelzimmer für 8 Euro. Ich habe zwei Nachrichten für euch. Welche wollt ihr zuerst? Gute. Die erste oder die zweite? Die erste, die erste. Ich weiß noch nicht, welche die erste ist, aber wir haben ein Uber. Ja. Das kommt in Wohin? einer Minute zum Südring. Ja, Südring, Da wir müssen müssen wir auf hin. die A46, genau. Südring und sie hat gesagt, sie feiert die Aktion und trinkt sehr gerne Red Bull wirklich. Und unterstützt das. Nice. Hallo! Eine Stunde später. Danke, tschüss. Tschüss. So, und jetzt, meine Damen und Herren, kommt zum ersten Mal in der Geschichte das Berlin-Schild zum Einsatz. Könnten wir zwei Tüten für 3 Euro kaufen? Wir haben nur 3 Euro. Wir haben nur 3 Euro und wir sind auf der Durchreise. Aber wir könnten Red Bull anbieten zum Traden. Iss du, iss, komm, du hast Hunger. Oh, lecker. Mmh. Danke. Voll die gute Frage, einfach direkt zu sagen, yo, kannst du uns mitnehmen? Wir müssen jetzt den nächsten Step machen. Ja, ich an die Straße vorne. Ah! Schlag mal so richtig hier oben drauf. Aber Berlin steht noch da, das passt schon. Das wär's jetzt. Komm bitte. Ja, ehrlich. Ja, wir können hier mit. Anfang Wuppertal. Ja. Anfang Wuppertal. Perfekt. Das Ey, das ist ja der Hammer. Du kriegst vier Red Bull von uns. Oh, Ey, das ist eine ultra geile Paul, Busse hier. Digga, das ist komplett nice. Irgendwann später. Vielen, vielen Dank. Richtig nice. Vier finde ich, ja. Hier Red Bull. Auf jeden Fall. Ich danke euch, Jungs. Ja, danke dir. Ey, wir danken Richtig dir. nice. Da hinten zu dem Parkplatz würde ich sagen, oder? Geh mal. Er guckt aber, er guckt. Ja, Bitte doch! komm. Ja! Ey, danke dir. Vom Bodensee nach Berlin. Okay. Gehen und fahren auch ein bisschen mit Leuten mit. Ja. Wir können dir Red Bull geben. Ja. Magst du Red Bull? Red Bull, ja klar, nehme ich gerne. Ja. Leg gerne rein. Hey, genau, Wo du hin musst. genau. Hey, ich muss nach Salzgitter. Salzgitter, das ist Ecke Hannover. Oh! Ja, ihr könnt mitfahren, also wenn ihr wollt. Geil. Hey, Jungs, Ja, genau. Geil. 346 Minuten später. Ey, vielen Dank, sehr, sehr geil. Ich glaube, es sieht sehr gut aus. Und diese Raststätte sieht auch geil aus. Hoffen wir einfach, dass irgendjemand nochmal Erbarmen mit uns hat und uns mitnimmt. Gute Weiterfahrt. Danke. Ciao, Christian. Tschüss. Ciao, ciao. Berlin. Da muss es hin. Könnte das die längste Wartesession werden? Ja. Wir fahren noch mal ein bisschen nach Berlin. Drei. Drei. Wir können kurz gucken gehen. Ja. Ja, also ich Das glaube, wär krank. du kriegst Red Bull von uns. Ja. Oh. Ich glaube, es könnte passen, wenn man den anders hinstelle. Ja. Das wär ultra, ultra. Ja. Kleiner Gucci dabei. So muss es doch passen, oder? Das würde passen. Das geht, das kriegen wir hin. Ja, aber Berlin. Berlin, Berlin. Berlin, Berlin, ja. Wie heißt der? Mio. Ey, wir gehen eine Runde Gassi mit Mio. Boah, geil. Nice. Ist der? Der Menschname von ihm. Ja. Mio heißt der. Ja. Wie heißt du eigentlich? Richard. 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 Richie. Sind dem seine Haare so oder sind die geschnitten? Nee, ist wirklich so. Das sieht so aus. Das ist eine bestimmte Rasse wahrscheinlich nicht, Mischling, oder? Boah, da ist bestimmt ein Dackel mit drin. Ja. Vielleicht auch ein Spitz oder sowas. Ja, genau. Da ist ein Dackel mit drin. Jo, rein ins Auto jetzt. Ja, nächste Woche war ich ja fast die ganze Woche rum. Leute, was soll ich sagen? Die letzten 3 Stunden, es geht los. Aber mit Hund ist geil. Leute, die letzte Fahrt, die letzten 3 Stunden. Guckt euch, wie geil ist diese Butze. Super geil, Mann. Auf den Drop, auf den Drop. Berlin! Eine Ewigkeit später. Leute, Berliner Luft. Berlin! Ist das geil, dass wir einfach da sind, Mann. Holy shit. Okay. Dieser Ehrenmann hat uns jetzt gefahren. Ey, vielen, vielen Dank. Viel Spaß. Unfassbar geil. Ciao, Richard. Mach's gut. Ciao, ciao. Leute, wir sind in motherfucking Berlin. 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 Wir sind in Berlin. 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 Wir sind in Berlin. Berlin. Leute, wir sehen es gleich. Wir sind jetzt gleich da. Der Moment kommt. Wir haben es geschafft, Leute. Weiß jemand zufällig, wie lange wir jetzt gebraucht haben von Start Lindau bis hierhin? Hat das jemand ungefähr auf dem Schirm? Wir sind gestartet. Sonntag um 12 Uhr sind 12 Stunden bis zum Abend. Dann 24 sind 36 und jetzt nochmal 36 plus 19. 55 Stunden und 15 Minuten. Wow. Wir haben Petra getroffen. Wir sind gewakesurft. Wir haben eine Winch zerstört. Wir waren auf der Welle zu zweit für 15 Sekunden. Jo. Wir haben Adrian die Legende getroffen. Ein Auto war kaputt, wir haben Leberkässemmel gegessen. Wir waren bei Energy im Interview. Wir waren jetzt bei Richard im Auto. Wir haben uns verfahren. Wir waren im Skate-Shop. Der Anhalter. Guckt mal, wie viel möglich ist in 55 Stunden. Wir waren in Osterberg. In Osterberg. In fucking Osterberg. Holy shit. Ja, ist viel passiert. Ja, komm jetzt. Was waren wir? Ein Team. Wir beenden es. 3, 2, 1. Das schmeckt nach Süd. Ja! Und ja, haben es geschafft. Vielen, vielen Dank an alle, die dabei waren und uns auch im Chat geholfen haben. Aber natürlich den größten Dank an diejenigen, auch wenn sie es vielleicht nicht sehen, die uns von A nach B gefahren haben und uns geholfen haben, die uns einen Red Bull für 20 Euro abgekauft haben, die uns Geld gegeben haben in einem Hotel und so weiter. Es begann mit Yannick und es endete mit Richard. Mit Richard. Jawohl. Und so. Alles dazwischen ist Geschichte. Ja, es waren viele tolle, unvergessliche Momente. Krasse 2 Tage, wir sind echt gut rumgekommen. Falls ihr auch Bock habt, mitzumachen bei Red Bull Can You Make It, dann könnt ihr euch bewerben, ihr könnt diesen QR-Code abscannen. Das Ganze findet am 21. Mai statt dieses Jahr. Ihr könnt euch bis Ende März anmelden. Geht hin, es ist noch viel krasser. Ihr habt eine Woche Zeit, ihr habt wirklich kein Geld. Aber ich glaube, es ist ein Erlebnis, weil wir hatten jetzt 2,5 Tage so ungefähr, waren wir unterwegs. Und wir haben so unglaublich viel erlebt. Ja. Das könnt ihr auch machen, eine Woche lang, wirklich sehr, sehr geil. In diesem Sinne, vielen Dank fürs Zugucken. Wir sehen uns beim nächsten Mal beim Stream. Guckt bei Paul vorbei, guckt bei Paul vorbei, guckt bei mir auf Insta vorbei und wir sehen uns beim nächsten Stream oder irgendwo sonst. Cheerio, wir gehen jetzt essen. Kuss, Kuss.